Entkoffeinierter Kaffee war jahrelang eine Enttäuschung. Schlechter Geschmack, undurchsichtige Verfahren und die meisten Leute wussten nicht mal, was überhaupt drin ist. Das hat sich geändert. Hi, ich bin Chris. Ich trinke täglich 2 doppelte Espressi und ich hätte meistens gerne noch einen dritten. Seit ich verstanden habe, was Koffein wirklich mit dem Körper macht und wie moderner Specialty Decaf funktioniert, tue ich das manchmal auch. In diesem Video bekommst du alles, was du dafür wissen musst. Bleib bis zum Ende dran, um meine aktuelle Empfehlung für koffeinfreie Bohnen zu hören. Ich habe endlich eine Rösterei gefunden, die sich darauf spezialisiert hat. Fangen wir mit der Grundlage an, warum muss Kaffee überhaupt entkoffeiniert werden? Die Antwort klingt simpel, aber die Details sind interessanter, als man denkt. Koffein ist der Stoff, der Kaffee so wirkungsvoll macht. Es blockiert vorübergehend die Adenosinrezeptoren im Gehirn. Adenosin ist vereinfacht gesagt das Molekül, das uns müde macht. Koffein dockt an denselben Stellen an, lässt das Signal aber nicht durch. Das Ergebnis? Man fühlt sich wacher. Das Problem ist die Halbwertszeit. Koffein braucht 8 bis 12 Stunden, um vom Körper vollständig abgebaut zu werden. Ein Espresso um 16 Uhr bedeutet also, dass um Mitternacht noch gut die Hälfte des Koffeins im Blut zirkuliert. Der Körper ist offiziell müde, aber die Schlafqualität leidet trotzdem, oft ohne dass man es direkt merkt. Dazu ein paar konkrete Zahlen, damit das greifbar wird. Laut der Europäischen Behörde für Lebensmittelsicherheit, kurz EFSA, gelten für einen gesunden Erwachsenen bis zu 400 Milligramm Koffein pro Tag als unbedenklich. Das entspricht ungefähr 4 bis 5 Tassen Filterkaffee. Ein Espresso enthält etwa 80 Milligramm, 2 doppelte bedeuten also rund 160 Milligramm allein am Morgen und man ist noch nicht mal bei der Hälfte des Tagesmaximums. Klingt entspannt, aber die EFSA empfiehlt gleichzeitig, einzelne Koffeindosen von mehr als 100 Milligramm zu vermeiden. Und was viele vergessen, Tee, Schokolade und Softdrinks tragen auch noch etwas dazu bei. Jetzt zur eigentlich spannenden Frage: Ist entkoffeinierter Kaffee wirklich koffeinfrei? Die ehrliche Antwort ist nein. Der Begriff koffeinfrei ist streng genommen falsch. Laut EU darf entkoffeinierter Röstkaffee maximal 0,1% Koffein enthalten. Zum Vergleich, Arabica hat einen Koffeingehalt von etwa 1 bis 1,4%, Robusta sogar bis zu 3,5%. Eine Tasse entkoffeinierter Kaffee enthält also ungefähr 3 bis 7 Milligramm Koffein gegenüber 80 bis 90 Milligramm bei einer normalen Tasse. Das heißt, man müsste mindestens 10 Tassen Decaf trinken, um dieselbe Koffeinmenge wie bei einem einzigen Espresso aufzunehmen. Im Alltag ist das unrealistisch. Für die meisten Menschen ist Decaf damit praktisch koffeinfrei. Und jetzt zu der Frage, die ich selbst als erstes gestellt habe. Kann man dann einfach unendlich viel Decaf trinken? Fast. 1 bis 2 Tassen täglich und du bewegst dich im einstelligen Milligrammbereich. Aber auch bei Decaf gilt, mehr als 4 bis 5 Tassen summieren sich. Und jeder Körper reagiert anders auf Koffein. Wer besonders sensitiv ist, spürt vielleicht auch geringe Mengen. Kaffee enthält außerdem andere bioaktive Stoffe, vor allem Chlorogensäure, die auf leeren Magen Magenreizungen verursachen kann, egal ob mit oder ohne Koffein. Die Freiheit beim Decaf ist also groß, aber unendlich ist sie nicht. Kurzer Exkurs, weil ich es selbst faszinierend fand. Es gibt bereits Kaffeepflanzen, die von Natur aus deutlich weniger Koffein produzieren. Sorten wie Laurina oder Aramosa enthalten 30 bis 70% weniger Koffein als normaler Arabica. In Brasilien arbeiten Forscher sogar an einer Kaffeepflanze, die von Natur aus komplett koffeinfrei wäre. Bis zur ersten kommerziellen Ernte dauert es aber noch mindestens 5 bis 8 Jahre. Mein aktueller Lieblingskaffee ist eine Typica aus Los Nogales in Kolumbien, der auf der Farm durch einen natürlichen Prozess entkoffeiniert wird. Er hat sehr niedriges Restkoffein, ist aber offiziell kein klassischer Decaf, sondern ein Low Carb. Die Rösterei hat aber noch andere sehr gute koffeinfreie Kaffees im Sortiment. Wenn du mehr dazu wissen willst, bleib bis zum Ende des Videos dran und lass einen Like da, falls dir das Video bisher gefallen hat.
Kommen wir jetzt zu der Frage, die Decaf jahrzehntelang den schlechten Ruf eingebracht hat. Wie wird Koffein überhaupt aus der Bohne entfernt? Und warum schmeckt das Ergebnis so oft enttäuschend? Das Problem war historisch nie die Idee, sondern die Ausführung. Lange Zeit wurden für Decaf die billigsten Rohbohnen verwendet, die verfügbar waren. Die Logik war simpel. Entkoffeinierung kostet Geld, also wird an der Bohne gespart. Was am Ende in der Tasse landete, war flach und aromatisch tot. Das war kein Qualitätsmerkmal des Verfahrens. Das war schlechter Rohkaffee, der noch schlechter verarbeitet wurde. Es gibt grundsätzlich 3 Kategorien, wie Koffein aus Rohkaffee entfernt werden kann, und bei der Wahl des Verfahrens lohnt es sich, genau hinzuschauen. Die erste Kategorie sind lösungsmittelbasierte Verfahren. Das bekannteste und am weitesten verbreitete Verfahren weltweit arbeitet mit Methylenchlorid, kurz DCM. Die Bohnen werden gedämpft, mit DCM gespült, das selektiv das Koffein herauslöst und anschließend erneut gedämpft. Da DCM bei niedrigen Temperaturen verdampft, sind die Rückstände nach dem Rösten minimal und liegen weit unter den EU-Grenzwerten. Trotzdem steht DCM unter gesundheitlichem Verdacht und wird von der Specialty-Szene bewusst gemieden. Wenn auf einer Verpackung kein Verfahren angegeben ist, handelt es sich in vielen Fällen um DCM, weil es das günstigste und schnellste Verfahren ist. Die zweite Kategorie ist der Wasserprozess, bekannt als Swiss Water Process. Hier kommt kein Lösungsmittel in die Nähe der Bohne. Die Rohbohnen werden in Wasser eingelegt, das bereits mit allen Aromastoffen des Kaffees gesättigt ist, aber kein Koffein enthält. Da das Wasser gesättigt ist, kann es per Osmose nur noch Koffein aufnehmen. Das Koffein wird anschließend durch Aktivkohlefilter entfernt, das Wasser im Kreislauf wiederverwendet. Das Ergebnis? Keine Chemie, kein Rückstand, bis zu 99,9% Koffeinentfernung und eine Biozertifizierung ist problemlos möglich. Die dritte Kategorie, die in der Specialty-Szene gerade am meisten Aufmerksamkeit bekommt, ist der Zuckerrohrprozess, auf Englisch Sugarcane EA Process. Hier wird Ethylacetat verwendet, das aus der Fermentation von Zuckerrohr gewonnen wird. Ethylacetat kommt natürlich in vielen Früchten vor, siedet bei 77 Grad Celsius und ist nach dem Rösten praktisch nicht mehr nachweisbar. Was diesen Prozess für Specialty-Kaffee so interessant macht: Er bewahrt helle, fruchtige und florale Noten besonders gut. Wenn du also einen Decaf probierst und Zitrus, Karamell oder rote Früchte wahrnimmst, dann ist das in den meisten Fällen ein Zuckerrohr-Decaf. Daneben gibt es noch das CO-Verfahren mit überkritischem Kohlendioxid. Technisch gesehen das schonendste aller Methoden, aber für Specialty-Konsumenten weniger relevant, und die Geschmacksergebnisse sind nach Meinung vieler Röster nicht immer überzeugend. Wenn du in Europa einen guten Decaf kaufen möchtest, dann gilt die einfache Regel: Suche nach Röstereien, die das Verfahren transparent angeben. Wasserprozess oder Zuckerrohr sind die sichere Wahl. Kein Verfahren auf der Verpackung ist in vielen Fällen ein Hinweis auf DCM. Und das bringt mich zu D stands for Decaf, einer Wiener Rösterei, die ich selbst entdeckt habe und wirklich empfehlen kann. Sie haben mich nicht bezahlt, ich habe keinen Rabattcode bekommen, ich habe einfach Kaffee bestellt und war überrascht. D stands for Decaf ist die erste und soweit ich weiß einzige Rösterei in Österreich, die sich ausschließlich auf entkoffeinierten Specialty-Kaffee spezialisiert hat. Miriam, die dahinter steht, bezieht hochwertige Rohbohnen, arbeitet mit natürlichen Verfahren und röstet in Wien. Versand geht europaweit, also nach Deutschland, in die Schweiz und in weitere EU-Länder, teilweise sogar kostenlos. Auf Anfrage verschicken sie auch weltweit. Ich habe mir 2 ihrer Kaffees gegönnt, den Juicebox aus Los Nogales und den Nectarine Bloom von Mensur Abahika. Der Juicebox ist ein Typiker mit sehr niedrigem Restkoffein aus Kolumbien, im Siebträger verarbeitet, und er hat diese saftige, fruchtige Note, fast wie ein heller Filterkaffee, aber trotzdem mit Körper und Süße. Das ist mein Favorit. Der Nectarine Bloom ist ein äthiopischer Washed über den Zuckerrohrprozess entkoffeiniert und er schmeckt nach Nektarine, grünem Tee
und Honig. Wenn ich den verblindet getrunken hätte, hätte ich nicht auf Decaf getippt. Und noch ein spannender Hinweis, den ich davor nicht wusste: Entkoffeinierte Kaffeebohnen sehen dunkler aus, da sie schon bei der Vorbehandlung dunkel werden und empfindlicher beim Rösten sind. Wenn ihr das unterstützen möchtet, ein Beutel ist eine ehrliche Investition. Ich bekomme nichts dafür, habe euch den Link aber trotzdem in die Beschreibung geschrieben. Noch ein kurzer Hinweis zur Lagerung, weil das viele überrascht. Durch die Entkoffeinierung altern Bohnen schneller als normaler Kaffee. Nach dem Rösten sollte man entkoffeinierten Kaffee nur 5 bis 7 Tage ruhen lassen, nicht die üblichen 14, und innerhalb von 3 Monaten aufbrauchen. Dunkel, kühl, am besten vakuumverpackt. Wer portionsweise einfriert, verlängert die Frische deutlich. Wenn dir dieses Video geholfen hat, freue ich mich sehr über ein Like. Wenn du regelmäßig über Specialty Coffee und Home Barista Themen informiert bleiben möchtest, dann abonniere gerne den Kanal. Schreib mir in die Kommentare, hast du schon Decaf im Siebträger probiert? Und wenn ja, wie war deine Erfahrung? Bleib neugierig und genieß deine nächste Tasse. Bis bald.